Musik Auf Erlass des Rates der Hüter befehle ich euch mitzukommen. Garret, sei vernünftig. Die Logik gebietet uns das... Ihr verschwindet. Aber wir müssen... Jetzt! Ist dein Wissen inzwischen so groß, dass dir der Appetit nach mehr vergangen ist? Gibt es also kein Vertrauen mehr zwischen uns? Bringen wir es hinter uns. Tristis ist anima mehr ausquert. Meine Hand ist aus Kupfer, meine Stirn ist aus Blei. Meine Haut, sie rostet und ich schwimme in einem geschmolzenen Fluss in die traurige Unendlichkeit. Mein Schritt ist langsam. Meine Gedanken sind verworren. Meine Tränen sind Tropfen aus Silber, die den kristallenden Fahnen zerschmettern. Ich flehe den Wind an, uns vorzuwählen. Wie poetisch. Wie poetisch. Von wegen poetisch. Prophetisch. Das metallene Zeitalter hat begonnen. Ich flücke den goldenen Apfel vom alten Baum. Ich wische den Rost von meiner Stirn. Bäume aus Eisen? Nicht in meinem Viertel. Spotte nur, wenn es dir hilft, Garrett. Aber kannst du mir eines verraten? Gibt es in deinem Viertel überhaupt Bäume? Interessiert dich die Antwort? Nein, gibt es nicht. Schicksal und Gefahr sind eng mit dem einen verbunden. Mit dem Abtrünnigen, der sowohl Bruder als auch Verräter ist. Gut, das klingt ja alles sehr gefährlich. Wisst ihr was? Ihr Hüter könnt meinetwegen in der ganzen Stadt Büsche pflanzen. Und ich kümmere mich um meine Angelegenheiten. Ich finde alleine raus. Ihr seid ein Narr, versteht ihr nicht, was uns bevorsteht? Habt ihr die Worte der Deuterin nicht vernommen? Doch, Hüter Orland, er hat sie gehört. Verzweifelt nicht, ich werde ihm folgen. Allein, nicht um ihn zu überzeugen, sondern um die Tür zwischen ihm und uns offen zu halten. Warte eine Sekunde, bitte, Garrett. Eine Sekunde. Du schwebst in großer Gefahr, mein Freund. Jemand hat Truart auf dich angesetzt, er soll dich töten. Ja. Nimm das. Je früher du deine Angelegenheiten geregelt hast, umso früher wirst du uns helfen. Verlasst euch besser nicht darauf. Mein Herz ist verstopft. Mein Herz ist verstopft. Mein Atem vergeht. Mit den Augen, mit den Augen ihr den Anbruch des metallenen Zeitalters seht. und dem Augen, bei Mentery der Leger gilt halt. Vielen Dank.